Der sind irgendwelche Geräusche, ja. Oh, da schnarcht jemand. Ich setz mich da hinten hin. Er sägt voll das Programm. Wer schläft denn da oben? Elena. Elena, nee. Elena schläft hier unten. Haben die tauscht dort? Ja, weiß ich nicht. Die schläft hier unten, glaube ich. Wer ist hier? Raul. Wenn der nächste Mal Pipi muss, dann könnt ihr Bescheid sagen, dann gehe ich da mit, ne? Ach, bis Marco, jetzt sehe ich erst, Entschuldigung. Es kam von oben irgendwo her, ich weiß nicht, wer das war. Also es war schon ein mittlerer Ast. Komm weg. Aber wer liegt denn da hinten? Wer liegt denn da? Mit schwarzen Haaren. Wer ist das? Weil da hinten liegt. Nee. Sonja liegt. Nee, doch, Sonja liegt da. Da. Oben rechts ist liegt ein. Also ich schlafe ja unten, ne? Direkt am Feuer. Helmut ist ja weg. Also normalerweise schläft rechts von mir der Michael. Elena ist da. Raul ist da. Annalena, Raul, der ist Dani. Der Dani ist hier. Was? Unten drunter hat eigentlich geschlafen, wie heißt sie? Die von ihrem Ehemann verlassen wurde. Ja. Habe ich jemanden vergessen? Ah, nee, Claudia ist da. Nee, da oben ist Elena. Nein. Doch, ich hab die doch gerade gesehen. Nein. Da oben schläft Raul. Ja, und daneben Elena. Ja. Ja, ich hab dir gesagt. Wer schläft da oben? Ja, Prinz Damien, der hat mit ihm zusammen was gemacht hier gerade. Raul. Genau, Raul ist das. Ist der das? Mhm, oben links. Fällt mir zum ersten auf, dass Raul schnarcht. Er sägt ordentlich.